Musik Große Ereignisse werfen ihre Schatten voraus. Freddy Quinn begibt sich per Hubschrauber an Bord des Luxusdampfers Hanseatic und nimmt dort seine siebente goldene Schallplatte in Empfang. Für seinen Schlager, Junge komm bald wieder, aus dem Film Heimweh nach St. Pauli. Ein einmaliges europäisches Ereignis, weitaus mehr als sieben Millionen Schallplatten von Freddy. Und jetzt ein neuer Freddy-Film, auf den wiederum Millionen warten. Heimweh nach St. Pauli. Ich hab Heimweh nach St. Pauli, nach St. Pauli und der Reeperbahn. Denn es gibt nur ein St. Pauli und es gibt nur eine Reeperbahn. Mensch, Heimweh nach St. Pauli, nach St. Pauli, nach St. Pauli, nach St. Pauli und der Reeperbahn. Komm wieder her zu mir, ruft es mir zu. Und du hast ein Engagement nach Deutschland? Welche Stadt? Hamburg. Wo das wohl liegt, Hamburg? Ich glaube, irgendwo in Tirol, wo gejodelt wird. Und noch ein bedeutendes Ereignis. Hollywood-Star Jane Mansfield. Zum ersten Mal in einem deutschen Film mit Freddy Quinn. Ja, es ist also Hamburg. Gefällt's dir? Oh, es ist schön, aber nicht so schön wie Florida. Ach, davon verstehst du nichts. Hamburg ist die schönste Stadt der Welt. Wie geht's, Mutter? Hm, kann ich glauben. Bisschen älter geworden, aber... Ist sie mir noch böse? Böse? Wenn sie mir noch böse wäre, du existierst überhaupt nicht mehr für sie. Ach, mein Junge. Rasieren musst du dich auch. Wo ist der Mann? Wo ist der Mann? Für den ich mich erwärmen kann. Ja, tu das nicht richtig. Die haben uns angeschmiert. Pssst, nicht so laut. Mutter wacht noch auf. Hier, wo? Oh, jetzt ist das Dings auch noch kaputt. Oh, das ist aber gemeint. Mutter, Mutter, wir wollten ja gerne einen Staubsauger schenken. Ich bin kein Snick, Snack, Snick, Snack, Snuckuschen vom Keck. Wenn ein Sailor kommt, dann sage ich Adee. Wo gibt es eine Räperbahn in Hamburg auf St. Pauli? Wo liegen alle Schiffe an in Hamburg auf St. Pauli? Hast du dich schon mal amüsiert in Hamburg auf St. Pauli? Heimweg nach St. Pauli. Ein Film mit viel Humor, Herz und Gemüt und mit den neuesten Freddy-Schlagern. Eine große Show mit Attraktionen aus den Weltstädten New York und Hamburg. Heimweg nach St. Pauli. Heimweg nach St. Pauli. Heimweg nach St. Pauli. Heimweg nach St. Pauli.